hier rum. Wir haben noch 1,5 Minuten fast Zeit. Das ist jetzt halt noch ein bisschen Zeit totschlagen hier. Schwäbe, Depot Nummer 7 ist angekommen. Ja. Eine Minute. Ja, es wird ein ganz schlechter Start. Naja, aber ja Leute, ihr habt noch 10 Sekunden. Oh, ja, das darf er aber. Nichts passiert. Kurs gehalten. Ja, aber war nichts, weil er hat nämlich nicht ausgewichen. War genug Platz. Das ist halt hier enges Segeln. Ja, und das ist halt enges Segeln. War aber noch alles gut. Nee, das war noch okay. Das macht auch nichts. Interessant wird es zwischen 4 und 5 oder auch nicht. Fast ein bisschen früh der Baum draußen. Ging aber noch. Die schleppen ihre Spinnaker-Schuhe nach. Der ist ein bisschen ausgerutscht. Scheiß Schuhe an. Jan hinter dir. Ja, nichts passiert.
damals wäre. So, 4 muss der 5 ausweichen. Das kann aber Jan sehen. 2 muss der 5 ausweichen, das tut er nicht. Sieht gut aus. Wenn sie es dann ein bisschen besser könnten, würde es das. Boah. Ja, das ist alles gut. Jan? Jan? Die wursteln sich hier einen zusammen, das ist unglaublich. Der hängt an der Saling links. Das darf ich eigentlich nicht sagen, aber das ist ein Schaden ansonsten. Ja, und der hängt halt an der Saling und das tut weh. Ja, das ist halt diese Nummer 6, die hat auch schon oben auf der Hafenmole geparkt. Was willst du dazu sagen? Ist halt eine Amateurserie. Ich denke mal, wenn ich den nicht setzen würde, wäre ich viel schneller vom Ufer. Ja. Im Prinzip ja. Sie müssen ihn runternehmen. Was das die jetzt Zeit kostet. Ja. Ja, ich meine, wenigstens ist es gleich für alle. Okay. Zumindest hat sich das Feld jetzt etwas verzerrt. Ja. Das ist jetzt das Tor, wenn wir Kufti ist der Typ in der Kleiderkammer. Ja, grün und weiß. Alles gut. So, er darf jetzt gleich, wenn er dem Ufer zu nahe kommt, Raum zum Wenden verlangen, hat er aber eigentlich sowieso. Okay. Und wie das Laune macht so. da kommt was, ne? Boah, der triggert aber doch auch ganz schön. Okay, alles gut. Auch da kein Incident. Also man merkt es, wenn die Leute anfangen laut zu werden, wenn irgendwas knackt. Ja, man sieht es auch ja schon vorher, wo die sich so ein bisschen annähern und so. Wir ziehen doch eine ganz schöne Welle auf, ne? So, die 2 ist locker vorne durch.
müsste jetzt der Zieldurchgang sein. Max da drüben. Ja. Die ist super ausgelost. Hast du aber immer. Du hast immer Teams, wo es ganz gut läuft, wie hier. Und dann auch solche, wo es nicht so dolle Das läuft. ist jetzt gar nicht. Oh, schlechte Halse, das kann sie den Sieg kosten noch fast. Wechselkleidung für Race Office. Der Rüssel ist auch nicht ganz draußen auf der 2, das geht auch schneller, Jungs. Wechselkleidung Ed. Bei dem Whisky hast du gebügelt, ne? Was? Frage Whisky, was Zwei du jetzt sagen musst, jetzt muss ich jetzt mal nachgucken. Weißt du gerade, für was die war? Wenn die 4 sie nicht noch überrollt. Wir haben uns die Manöver natürlich eben am Gate angeschaut und schauen uns nochmal das nächste Manöver an. Aber wenn das so weitergeht, so habe ich da ein bisschen Befürchtung. Was ist, dass wir mit den Kindern kein Problem kriegen? Lass uns das nochmal anschauen jetzt im nächsten Manöver. Ja, Wieso, jetzt ist Ziel. Ja, der Dicke. Wobei ich glaube, dass der letztes Jahr in irgendeinem anderen BMW Sailing Cup angetreten ist und da gewonnen hat. Ich meine, der wäre für wen anders im Deutschlandfinale gestartet. Oh, aufmachen, aufmachen, aufmachen. Zu spät. Nee, aber broachen. Aber broachen. Was heißt das? Das ist das, was der da vorhin, was der da oben gemacht hat, wo du gesagt hast, das ist der Feld. Genau. Ja,